Überall heisst es, Hook da, Hook dort. Es ist ein Stativ, was soll ich für einen Hook machen? Du hast noch nie so ein Stativ gesehen. Mal hast. Am Ende von diesem Video sage ich dir etwas, was mich wahnsinnig aufregt an diesem Stativ. Bleib dran! Etwa so. Nein, Spass beiseite, Hooks beiseite. Wenn du jetzt noch da bist, dann bekommst du Infos über ein wahnsinnig gutes Videostativ. Wieder von Leofoto, wieder zur Verfügung gestellt von Foto Zumstein. Merci vielmals und schön, dass wir zusammen arbeiten können. Ich bin wieder hier im wunderschönen Balderschwang. Und zwar ist das an der Grenze von Deutschland nach Österreich. Jedenfalls habe ich hier schon Stativ-Content gemacht, wo in die Geschichte ist eingegangen. Also in die Insta-Reels-Geschichte, musst du ein bisschen runterscrollen. Und da hinten schiessen, dann ist es einfach weg. Dann hat es da hinten noch Schnee gehabt und da hat es auch noch nicht so viele Leute mit dem Velo gehabt, die mich die ganze Zeit rausbringen, weil sie einfach fast am Velo fallen, weil sie mir zuschauen, was ich hier mache. Dabei stelle ich dir hier jetzt einfach ein wahnsinnig geiles Videostativ vor. Und zwar ist das das LVF 163. Ich komme nicht raus, warum das letzte silbrige Stativ so einen geilen Namen hatte. Und das hier, das hat einfach nur eine Zahl. Das ist auch völlig egal. Und es macht überhaupt keinen Sinn, weil es kann von 40 cm, es hat keine Mittelkonsole hier, darum kannst du es mega weit runter tun, bis auf 174 cm rauf tun. Es ist um die 5 Kilo schwer. Es kann aber bis 8 Kilo Kameras drauf tun. Und jetzt sage ich dir etwas, warum das ist gleich. Ja, es ist 5 Kilo, es ist wirklich recht easy. Warum ich jetzt keine Kamera drauf habe, ist wegen diesem Teil. Weil das Teil, das ist zwar Arca Swiss konform gefräset, das ist schon im Lieferumfang, das ist schon alles wahnsinnig gut. Der Scheissdreck ist nur, die Schraube hier ist rausgefallen. Und darum schraubst du jetzt hier einfach keine Kamera fest. Und das ist einfach auch ein bisschen mein Problem, weil ich die Schraube habe verloren. Aber das Teil schiesst jetzt gleich nicht und dort hier jetzt Strom drauf auf diesem Uhrengitter. Also, ja, ich habe jetzt keine Kamera drauf, tut mir leid, ich finde wirklich im Auto. In diesem Auto hat es wirklich fast alles, keine so verdammte Schrauben. Aber ich kann dir wirklich sagen, Zumstein, das bleibt bei mir. Ich will das behalten, das ist echt wahnsinnig gut. Du kannst da die Dinger lösen und dann kannst du das hier runter tun. Dann kannst du echt so ein bisschen eins dran ginken, dann kannst du Beine raus tun. Das ist einfach zum Arbeiten. Ich weiss, man macht das mit einem neuen Stativ nicht, aber ich sage euch, wenn ihr auf dem Set seid, müsst bügeln, vorwärts machen, dann musst du dran rupfen, ein bisschen ziehen und ein bisschen machen. Und das kannst du mit diesem Teil. Ich bin happy, mein neues Videostativ gefunden. Und jetzt ist das Video durch, ohne dass mich jemand abgelenkt hat. Bis auf die hure Drecksplatte. Bis zum nächsten Mal.